Moin Moin, ihr Flauschigen, und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Wie ihr vielleicht schon gehört, wird das jetzt ein schweizerdeutsches Video, weil das relativ spontan ist und ich gut Bock drauf habe. Ich weiss, ich sehe auch ein bisschen fertig aus, das liegt daran, dass ich gerade vom Arbeiten komme, aber ich hatte gestern so eine spontane Idee für das Video, dass ich sie heute während der Arbeitszeit aufgeschrieben habe. Also Chef, wenn du das siehst, dann bei mir ist jetzt gerade Samstag, 33. Oktober, anders gesagt auch Halloween, und ich merke jetzt gerade, wieso dass mich das so richtig aufregt. Und zwar ist Halloween in der Schweiz etwa das Unnötigste, was es gibt. Jetzt mal ganz ehrlich, wer von euch geht an Halloween noch draussen rumgangstern? Ich meine, okay, früher als Kiddie ist man auch um die Häuser gezogen, ein bisschen rumgangstern und hat Süßigkeiten abgezockt. Eigentlich voll geil. Ich will jetzt ganz viele Süßigkeiten. Süßes oder? Ich schlitze dich auf! Was? Bin ich jetzt wirklich der Einzige, der sich mal als Mädchen verkleidet hat? Zwar, das wäre eigentlich auch mal etwas, so richtig als Frau verkleiden. Also mit Stöckeli-Schuhen, BH und einfach allem. Ich meine, okay, früher war das ganz cool gewesen, aber jetzt, wo man ein kleines Alter reinkommt, ist es doch schon eher nervig. Sorry, du 15-Jährige, bezeichnest dich schon als alt. Weißt du was? Siehst du den bitte, den ich draufgeben? Hä? Siehst du den? Ja, das echt drauf. Ha! Was ist los mit mir? Das, was mich einfach am meisten stört, ist das andauernde Leute am Samstagabend, wo du einfach nur deine scheiß Ruhe willst. Was ich euch heute zeige, ganz leicht auch selber machen. Also, los geht's. Es ist niemand da, Mann! Der versteht mich doch sicher, oder? Sowieso, heutzutage wird an Halloween nur noch hure unnötig rumgeschmiert. Besonders hier in der Nähe. Sagt jetzt nicht unbedingt der, der auf dem Land wohnt. Ah, ist halt zu Ghetto hier, yo. Was denken solche Leute, dass sie so etwas machen? Ich meine, grundsätzlich auch nicht viel, aber weiss ich, wie krass Gangster sie oder was? Yo, ich bin krass Gangster, Mann, ich kann rumsprayen. Oh shit. Wieso macht man so etwas? Ich kann's sicher nicht verstehen. Mach doch Netflix und chill mit deiner Freundin oder mit deiner Hand oder deinem Hund oder mach etwas Produktives. Hau rein. Vermischt den weißen Bastelkleber mit ein bisschen Wasser. In dieser Kleistermischung reibt ihr den Ballon an. Woher bekommt man so einen weißen Bastelkleber? Das ist jetzt genau das, was ich meine. Wenn euch das Video gefallen hat und ihr gerne mehr schweizerdeutsche Videos gesehen wollt, dann gebt doch einen krass geilen Daumen nach oben. Hier unten sind noch zwei fette Videos verlinkt, also klickt doch mal drauf, ihr kennt das Spiel. Und ich gehe jetzt noch ein bisschen sprayen. Wieso mache ich so etwas?